Nochmals ein herzliches Willkommen zu unserer Kapelle von Bellen am Mitte August, Aufnahme Mariens in den Himmel. Vorher habe ich nicht eine kleine Besinnung hier in unserer Kapelle ans Herz gelegt. Aber das große Wunder, dass wir von Gott geliebt sind, dass er ein ist, wie mit der Gottes ein Tag wieder lesen und füren und himmlisch reichen. Das ist das größte Wunder, was es gibt. Adolf Stahli schrieb ein Lied über kleine Wunder. Ein Kollege schickte mir das vor einer Zeit, als ich ein Foto von Spinnonäbze ins Internet gestellt habe. Hier, unsere Ferien. Kleine Wunder sehen wir jeden Tag immer wieder. Das große Wunder, das ist das, was Gott einst, wird bescheren. Das große Wunder von der Überstehung, das große Wunder von der Liebe Gottes zu uns Menschen. Der dreifaltige Gott hat uns Gläubel, Hoffnung, Liebe gescheicht, um durch das Leben zu kommen. Er hat uns Maria gescheicht als Fürsprecherin. Er hat uns Heilige gescheicht, die uns unterstützt. Und er hat uns einander gescheicht, die miteinander auf dem Weg sind. Das dürfen Sie erfahren. Die Gläubel, Hoffnung, Liebe, der Schutz von Maria, die Fürsprache von Allerheiligen und die Gemeinschaft von Einsprädern und Schwestern, das sind alles kleine Wunder, große Wunder in unserem Leben. Ich habe das Lied «Kleine Wunder» von Adolf Stahli umgedichtet. Gläubel, Hoffnung, Liebe. Der Gläubel, Hoffnung, Liebe. Der Gläubel an Gott, wo ich Vater will sein, ist ein Gescheich von einem älteren, seine Wart nie geht vorbei. Der Schöpfer von der Erde, vom Himmel und von mir. Er trägt sich im Herz so, seine Liebe gilt heute. Der Schöpfer von der Erde, vom Himmel und von mir. Der Schöpfer von der Erde, vom Himmel und von mir. Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Der Schutz von Maria, weil's Mütter sie steht, bleibt für uns immer mächtig, ist gäng im Herz und treit. Mit Maria, der Mütter Gottes, wo im Himmel jetzt so droht, hey, wie er so sei, wacu, nechst du liebisch ich lohnt. Als Gemeinschaft wir Gläube, du und euch, samm mit allne Heilgo, wo wattend verhebt. Gläube und Liebe und hoffnig, sie triebt, sie halfen die Slavo und der Marias Heilgo schiebt. ZANG EN MUZIEK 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Kleine Wunder vom Adob Steli heisst das Lied im Original. Gläub, Hoffnung und Liebe heisst es seit heute ungedichtet. Am Hochfest, Maria Aufnahme der Wind. Es ist ein grosses Wunder, der für das Gläubige. Die wir immer wieder teugen auf für die grossen Wunder. Für die kleinen Wunder im Alltag, für die Gemeinschaft, für die Liebe Gottes. Für die Liebe von Maria und für die Schutz von Allerheiligung. Ich wünsche Ihnen einen gottgesagten Festtag mit den Augen. Mit einem offenen Augen für die kleinen und die grossen Wunder. Es sagt nur dich, es sagt nur euch. Es sagt nur alle Leute, die dir am Herzen tragen. Die für uns Wunder darstellen. Es sagt nur der allnächtige Barmherze, geliebend Gott. Der Ursprung und das Ziel von euch am Leben. Gott der Vater, Gott der Sohn und Gott der Heilige Geist. Amen. Kleine Wunder gibt's viel auf der Wand. Wir steugen nur auf die Tür, es kostet kein Skalt. Glühame Tieri, man sparrt und euch doll. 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 wenn ihr wieder zu lachen habt. Hört mir das Wort. Ihr, alle zusammen, ihr kleine Wunder Gottes, vergesst das nicht. Du bist ein Wunder, ein Schatz Gottes. Ein Kleines, ein Grosses, ein Wunder. Bitte Gott. Für dich, was ausgehalten habt bis jetzt, das Original vom Adolphe Steli über kleine Wunder in der Natur. Tautropfje, Tautropfje, Tautropfje im Gras, als Kind habe ich gesteunet, wie schön ist doch das. Tautropfje, Tautropfje, schau mal die Pracht, vom Himmel sind gefallet, in Tautfrischer Nacht. » am Feister und Sterne im Schnee. Schau einmal das Wunder, kann's schöner nicht sehen. Doch der, was hat gemalut und geformut und gemacht, lässt's wieder verschwinden in fönnwarmer Nacht. Ein Netz in der Sonne ein bisschen reif ist noch dran. Wer's hätte x-k-web'u, müsste's Handwerk versta'n. Ich lüge und steu'n keine Pfade verkehrt. Was hat das Spinji, das Webo euch gelernt? Jolo Jolo, oh, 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 oh. Es fängt am Mittag wieder die Schule an. Ich möchte euch vor allem alle Lehrpersonen, alle Schülerinnen und Schüler in dieser speziellen Zeit Gottesschutz und Sägen für die Schule weisen. Es ist eine spezielle Zeit, in der wir dabei sind, auch in diesem neuen Schuljahr. Auch die Lehrpersonen, Schülerinnen und Schüler, die Katechetinnen und Katecheten, alle Ältere und Diva die Schüler begleitend. Schaut darauf, dass ihr kleine Wunder entdeckt, immer wieder einmal, auch wenn die Ferien vorbei sind, im Schulalltag. Es sagt nur eben, im nächsten Schuljahr eine Ferienfreizeit. Gott der Vater, Gott der Sohn, Gott der Heilige Geist. Heut eine Sorge, ihr alle zusammen, kleine Wunder Gottes. Pieta Gott.